Magulis Aus deiner Winterasche ist ein Feld aus Blumen gewachsen. Von mir erdacht, für tödliche Zwecke aufgekeimt. Du hast früher von der alten Erde geträumt, oder? Gebadet in Gold und heiligem Blau. Ich habe jetzt vor, sie zurückzufordern, von den Sporen und dem Ruin. Es kam wie ein Sprichwort. Bekämpfe Gift mit Gift. Heile diesen kranken Schwarm mit der größten aller Seuchen. Ich werde sie... Saren nennen. Musik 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 Vielen Dank.